Neues vom Bauhof, Teil 2. Jetzt in der kalten Jahreszeit möchten Sie einmal das Homeoffice ausprobieren. Na ja, schauen wir mal. 6:0. Das is ja zum Eierkraulen. Schamts enk. Solang's bayrisch Bier rinnt und Brotwürstel schneit, do bett ich zum Herrgott, dass wieder so bleibt. Servus, ich bin der Schauer und laufe durch den Wald. Also dann bis später, weil mich verfolgt der Jäger. Ah, nee. Guten Morgen. Einmal eine Frage. Was heißt Baum auf Russisch? Dimitri. Was? Das haben die Anfang Januar schon gewusst und sagen da nix. Corona, Maske, bleibt daheim. Sicher net, drei scheinheiligen Brüder. Hallo, Frau Müller-Resch. Schön, dass Sie uns beehren. Was haben wir denn heute? Ah, schöne Gurken. Kaufen Sie doch zwei, dann können Sie auch eine essen.